Wieso heißt die Grüne Partei so? Was? Ich weiß es. Ja? Weil sie gern für Umwelt sind, also für Natur. Gegen Umweltschutz, vielleicht. Salut zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe von euch von Basel. Es ist die 11. Am Schluss vom Video könnt ihr ein paar von diesen Studio Sweden Kopfhörer gewinnen, also bleibt dran bis am Schluss. Und ja, los geht's. In welchem Kanton liegt Vaduz? In Franken? Nein, Frankenstein oder so. Was trinkt eine Kuh? Milch. So, ich habe jetzt einen kurzen Abstecher nach Bern gemacht, um zu schauen, ob die gleichen Fragen auch gleich dumme Antworten geben wie in Basel. Und ja, weiter geht's. Wie viele Flugzeugträger hat die Schweizer Armee? 200. Auf welchem Kontinent liegt Jamaika? Afrika. Es gibt so eine Geschichte, sie heißt Alibaba und die 40 Räuber. Um wie viele Räuber geht es dort? Sind das nicht 14 gewesen? 10, 14. In welchem Kanton liegt Vaduz? Ich weiß nicht mehr, was das ist. Was denkst du? Schweiz. In welchem Kanton? Thurgau. Was wird passieren, wenn die Ozonplatten sich gegeneinander reiben? Erdbeben oder so. Welcher Vogel kommt aus der Kuckucksuhr? Du fragst mich so schwierige Fragen, ich kann nicht. Welcher Vogel kommt aus der Kuckucksuhr? Kuckucks. Vielleicht eins, wo sie von dort kommt. Was denkst du, wie viele Flugzeugträger hat die Schweizer Armee? 500? In welchem Land liegt der Panama-Kanal? In Panama. Sicher? Nein. Was denkst du? Goldige Medaille, also Pokal oder so. Panama-Kanal? Ist es nicht in Paris oder so? Doch. Eben. In welchem Kanton liegt Vaduz? Graubünden. Was für ein Vogel kommt aus der Kuckucksuhr raus? Ich weiß es nicht mehr. Ein Uhu. Welche Getränk mixt man in einem Molotow-Cocktail? Wodka. Ja, keine Ahnung. Also, hast du mal einen Molotow-Cocktail getrunken? Nein. Also, wenn du jetzt genug alt wärst, würdest du es machen? Ich denke schon. Wieso heisst die Grüne Partei so? Wo sie für ist, also sie ist für sie, also keine Ahnung. Wie viele Flugzeugträger hat die Schweizer Armee? Sind das die ganz schnellen Flugzeuge? Nicht Flugzeugträger. Also Jetpack? In welchem Land liegt der Panama-Kanal? Brasilien. Was für ein Vogel kommt aus der Kuckucksuhr? Taube? Auf welchem Kontinent liegt Jamaika? Afrika. Und was würde passieren, wenn sich die Ozonplatten verschieben? Es gibt Erdbeben. Also Ozonplatten, wo sind die? Und die Erde. Wie viele Flugzeugträger hat die Schweizer Armee? 100. 100. Vielleicht 20, 30, 50 oder so. Und auf welchem See sind die? Ich kenne keinen See. In der Schweiz. Brie. Was? Biers. Auf der Birs. Ja. Was denkst du, wie viele Flugzeugträger hat die Schweizer Armee auf der Birs? Schon so 1000. Welcher Vogel kommt aus der Kuckucksuhr raus? Ein Holzvogel. Also welcher See fließt durch Basel? Drei. Wo liegt der Panama-Kanal? Afrika. Welches Land? Scheiße. Panama-Kanal. Das weiß ich auch nicht. Der Panama-Kanal liegt in. Panama. Was für Getränk mixt man in einem Molotow-Cocktail? Orangensaft. Wasser. Wodka. Fruchtalkohol oder so. Cola. Und dann trinkt man es. Ja. So nicht. Wieso nicht? Wieso sollte man keinen Molotow-Cocktail trinken, oder? Ja, eben. Auf welchem Kontinent liegt Jamaika? Ich glaube, auf Afrika. Was trinkt die Kuh? Milch. Was würde passieren, wenn sich die Ozonplatten verschieben? Tsunamis, Erdbeben. Was trinkt die Kuh? Wasser. In welchem Kanton liegt Vaduz? Liechtenstein ist nicht in der Schweiz. Wo liegt der Panama-Kanal? Panama. So, das war's gewesen mit den heutigen Antworten. Wie gesagt, gibt es noch ein kurzes Gewinnspiel. Nämlich hat mir Studio Sweden so ein paar Kopfhörer zugeschickt und haben mir gesagt, ich darf noch eins von denen verlosen. Und alles, was ihr für das wir machen, um mit der Verlosung mitzumachen, ist mir folgen auf Instagram und mir dann auf Instagram eine Direktnachricht schicken, wieso genau ihr die Kopfhörer möchtet gewinnen. Und dann suchen wir jemanden aus und schicken ihm die Kopfhörer. Also ja, machen mit, es ist gratis. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Bis zum nächsten Mal. Ciao.